文是对我来说是一个认识世界、认识中国的一个工具。我是非常高兴今天得了第1名，有机会去中国参加世界比赛。我当然也很紧张，但是我就是期待跟其他学中文的同学认识，然后向他们学习。我希望能继续学习中文，更好学会中文，也不是学会说汉语，而是也是写汉语，写中文，能学会另外的一些文化的想法。Also mein Eindruck ist toll. Also ich finde alle, die auch den Mut haben, hier auf die Bühne zu gehen und zu zeigen, was sie gelernt haben, finde ich großartig.